Hello, hello, hello and a wonderful good morning. Hallo, hallo, hallo und einen wunderschönen guten Morgen. So remember, the last few things we talked about had to do with the heart. Erinnere dich, die letzten Dinge, über die wir gesprochen haben, haben mit dem Herzen zu tun. Think, focus your heart. Denke nach, fokussiere dein Herz. Now he again talks about the heart. Nun spricht er wieder über das Herz. He says, my heart overflows with joy when I think of how you demonstrated love to me by your financial support of ministry. Mein Herz fließt über vor Freude, wenn ich daran denke, wie ihr mir durch eure finanzielle Unterstützung meines Dienstes Liebe gezeigt habt. I'm telling you, Ich sage dir, I love the passage that's coming up ich liebe den Abschnitt, der jetzt kommt, because it's talking about money and I like to talk about money. weil es ums Geld geht und ich spreche gerne über das Geld. And I tell you why. Ich sage dir warum. Because in my understanding, very few Christians have a true biblical view about money. Weil meines Erachtens nur sehr wenige Christen eine echte biblische Einstellung zum Thema Geld haben. And Paul had such a heart that was free from the love of money. That's why he could speak honestly about it. Und Paulus hatte ein Herz, das frei von der Liebe zum Geld war. Deshalb konnte er ehrlich darüber sprechen. Look what he says. Schau, was er sagt. He says, my heart overflows with joy. Er sagt, mein Herz fließt über vor Freude. I mean, that's a strong expression. Ich meine, das ist ein starker Ausdruck. He doesn't just say, hey, I am happy. Er sagt nicht nur, hey, ich bin glücklich. He says, no, my heart overflows with joy. Er sagt, nein, mein Herz fließt über vor Freude. Why was he so excited? Warum war er so begeistert? When I think of how you demonstrated love to me. Wenn ich daran denke, wie ihr mir Liebe gezeigt habt. So if somebody demonstrates love to you, of course you get excited. Wenn dir jemand seine Liebe zeigt, natürlich bist du dann begeistert. But look what he says. Aber schau mal, was er sagt. He says, by your financial support of my ministry. Durch eure finanzielle Unterstützung meines Dienstes. Do you know, and this is something, I don't know if we can ever correct this. Weißt du, und das ist etwas, von dem ich nicht weiß, ob wir es jemals korrigieren können. I don't know, but at least I think we have to continue to try. Ich weiß es nicht, aber ich denke, wir müssen zumindest weiterhin versuchen. You know, Paul clearly told him that he was so happy that they sent him money. Paulus hat ihnen deutlich gesagt, dass er sich sehr darüber freue, dass sie ihm Geld schickten. And yet he was not after their money. Und doch ging es ihm nicht um das Geld. And throughout this next few passages, we're going to go over that. In den nächsten Abschnitten werden wir das nochmal anschauen. And the sad thing is that although this is a biblical truth, Das Traurige daran ist, dass, obwohl es sich um eine biblische Wahrheit handelt, a lot of people have abused this statement from Paul by manipulating people. viele Menschen diese Aussage von Paulus missbraucht haben, um andere zu manipulieren. So they tried to manipulate people to send them money to support the ministry. Sie versuchen also, Menschen zu manipulieren, damit sie Geld zur Unterstützung ihres Dienstes schicken. And over the next few days, you will find out how amazing Paul's heart was. In den nächsten Tagen wirst du herausfinden, wie erstaunlich das Herz von Paulus war. So look at this. Also schau. Was it correct to support him financially in ministry? War es richtig, ihn im Dienst finanziell zu unterstützen? Of course, he explains it here. Natürlich, er erklärt es hier. Was it correct that his heart was overflowing with joy that people sent him money? War es richtig, dass sein Herz vor Freude übersprudelte, dass Menschen ihm Geld schickten? So that he could finance his life and way of serving Jesus? Damit er sein Leben und seinen Weg, Jesus zu dienen, finanzieren konnte? Yes, it was. Ja, das war es. But Paul never used this to try to get money from people. Never. Aber Paulus hat das nie dazu benutzt, um Geld von den Menschen zu bekommen. Niemals. His heart was so pure, which you will find out in the next few verses. Sein Herz war so rein, das wirst du in den nächsten Versen herausfinden. In fact, I'm going to jump ahead. Ich gehe sogar einen Schritt weiter. When Paul said that his heart overflowed with joy, Wenn Paulus sagt, dass sein Herz vor Freude überfließt, when he thinks how they showed love by sending him money, wenn er daran denkt, wie sie ihm ihre Liebe zeigten, indem sie ihm Geld schickten, and we'll see this later, wir werden das später sehen. his heart did not overflow with joy because he got money. Sein Herz ist nicht vor Freude übergelaufen, weil er Geld bekommen hat. Because he was so selfless Denn er war so selbstlos, that he cared more about what the giving did to the people than what it did to him. dass er sich mehr darum kümmerte, was das Geben mit den Menschen machte, als darum, was es ihm persönlich brachte. Later on, we see that he clearly had a spiritual eternal view. Später sehen wir,
dass er eine klare geistliche Sicht für die Ewigkeit hatte. And then he understood that them supporting me Und dann verstand er, dass die Unterstützung der Menschen für ihn is going to be a very beautiful thing before God. eine schöne Sache vor Gott sein würde. So from the whole context we can understand Aus dem gesamten Kontext können wir also verstehen, that he was not overflowing with joy because now he finally had money again, dass er nicht vor Freude übersprudelte, weil er nun endlich wieder Geld hatte. but he was overflowing with joy because they did something good for themselves in the respect of eternity. Aber er war überglücklich, weil sie etwas Gutes für sich selbst in Bezug auf die Ewigkeit getan haben. How my heart longs that we will have apostles or whatever you call them like that. Wie sehr sehnt sich mein Herz danach, dass wir solche Apostel oder wie auch immer du sie nennst, haben. People who are way more concerned about the eternal well-being of people than their own financial well-being. Leute, die sich mehr um das ewige Wohlergehen der Menschen sorgen, als um ihr eigenes finanzielles Wohlergehen. Look what he says. Schau, was er sagt. For even though you have so little, Denn obwohl ihr so wenig habt, you still continue to help me at every opportunity. helft ihr mir weiterhin bei jeder Gelegenheit. You know, there was nothing manipulating in that statement because Paul never manipulated anybody. Weißt du, in dieser Aussage steckte keine Manipulation, denn Paulus hat nie jemanden manipuliert. Nothing. Nichts. There was a sincere desire for them to have the richest eternal reward. Es war sein aufrichtiger Wunsch, dass sie die reichste ewige Belohnung bekommen. So look at this. Here is also a beautiful statement of grace. Sieh dir das an, auch das ist eine schöne Aussage der Gnade. He said, even though you had very little, Er sagte, obwohl ihr sehr wenig habt, you still continue to help at every opportunity. helft ihr mir weiterhin bei jeder Gelegenheit. Didn't Paul say to the Corinthians Hat Paulus nicht zu den Korinthern gesagt, that the special grace that Macedonian had was like this? dass die besondere Gnade der Mazedonier folgendermaßen aussah? They gave beyond their ability. Sie gaben mehr, als sie konnten. Didn't Paul say in 1 Corinthians 15 Sagt Paulus nicht in 1. Korinther 15, that he worked beyond his ability? dass er über seine Fähigkeiten hinaus arbeitete? And then he says, Dann sagt er, it's not me, it's the grace. es liegt nicht an mir, sondern an der Gnade. So Paul understood grace, Paulus verstand also Gnade, he lived grace, er lebte die Gnade and he taught people how to live by grace. und er lehrte die Menschen, wie sie aus der Gnade leben können. So now he had a group of people in Philippi, So hatte er nun eine Gruppe von Menschen in Philippi, who were people who lived generous even in the moments where they had little themselves. die selbst in den Momenten, in denen sie selbst wenig hatten, großzügig gaben. Generosity has to do with the heart, not with the amount of money that you have. Großzügigkeit hat etwas mit dem Herzen zu tun, nicht mit der Menge an Geld, die du hast. Tomorrow we continue. Morgen geht es weiter.